Whisky dort hinten. Ja? Dort hinten. Ich höre. Dort hinten ist gut. Aber kein Fall eher Pulver, oder? Das ist kein Pulver, das ist einfach Cider, oder? Das heißt, na gut, wir können drüber. Ass. Der Jogger! Uwe Mallert! Wir alle wissen, warum wir Sonnenbrille tragen. Haben wir heute eigentlich schon mal? Ein Jung für die Bulle. Ein Jung für die Bulle. Jawohl. Nee, einer reicht das mal. Jawohl. Den guckt die Seife! Selfie! Hey. Sausen! Lass uns einen Schluck! Alter, wo kommt die Cola her? Alter. Alter. Du bist jetzt hier für die Gang, Alter. Zeig doch mal den Hurensöhnen, wo der Hammer hängt. Haben wir jetzt schon mal? Eingelullert. Statement? Soll ich dir sagen, wo der Hammer hängt? Ja. Der Jogger!